Ja. Hallo, ich zeige euch heute, wie man die Red Sate Grapes richtig aufmacht. Und los geht's! Nachdem ich nun einen Arbeitsplatz habe, kann ich die Grapes nehmen und muss nun zuerst die Verpackung öffnen. Da muss ich wohl etwas nachhelfen. Da brauche ich wohl schwereres Geschütz. Nachdem das nicht funktioniert hat, habe ich mir was anderes überlegen müssen. Ihr kennt ja diese Plastikverpackungen. Und was ist härter als Plastik? Ja, noch mehr Plastik. Nachdem ich nun die erste Grape habe, können wir weitermachen. Nachdem nun die Packung offen ist, können wir mit dem eigentlichen Umgang mit diesen Objekten anfangen. Dazu nehmen wir eine Handvoll raus. Wow, da hängen alle an einem Strang. Oder Ast oder so. Wir müssen diese von diesem Zeug trennen. Fangen wir an. Auch gut. Fangen wir an. Muss man die vielleicht schälen? Ja, man muss sie schälen. Nachdem diese Sache nun fertig gestellt ist, können wir anfangen, diese genau zu überlegen, was wir damit anfangen können. Ich weiß nicht, ob man aus der Verpackung heraus ja schon es erkennen kann, aber ich glaube, es ist... Ja! Es sind Samen! Es ist eine Samenverpackung! Diesen Samen kann man nun einpflanzen. Mit dem Rest... Ich habe keine Ahnung. Vielleicht können wir ihn ja mal probieren. Oh. Ich glaube, ich habe keinen Hunger. Danke fürs Zusehen. Euer Shitmaster. Was mache ich jetzt eigentlich mit dem? Ich mag kein blaues Eis.